Gleich wieder mit dem Kopf auf den Boden. Nee, auf dem Fuß hängt er jetzt. Flutlicht. Der wird schwer, der Kopf. Ne? Wie kann man so schlafen? Nee, bleib noch. Ich möchte noch mal von der Seite machen. Warte mal. Schon wieder schwer. Da sollst du noch bei Fernsehen gucken. Mhm. Er fängt wieder von neuem an. Hm? Er fängt wieder von neuem an. Mhm. Und das geht den ganzen Abend so. Ja.